Hallo zusammen, ich lese den Psalm 23 aus dem Buch Psalmen auf Zürich Deutsch, weil dieser Psalm mich als Kalender mal in Form von Kalender ein ganzes Jahr begleitet hat. Ein Gesang von David. Er ist mein Hirt, ich komme nicht zu kurz. Er lässt mich weiden in saftigen Gras und führt mich ans Wasser, wo ich trinken kann und wo ich ausruhen kann. Dort gibt er mir die Seele wieder zurück, dass ich den Weg wieder finde hinter ihm. Er will mich ganz nahe bei sich haben. Und wenn ich durch ein Doppel durchgehen muss, wo der Tod im Dunkeln schaut, ich fürchte mich nicht vor dem Bösen. Du bist ja bei mir, dein Hirtestock ist ein Trost. Du führst mich sogar vor meinen Finden an die deckten Tisch und legst mir die Hand auf den Kopf und schenkst mir den Becher randvoll ein. Ja, Liebe und Güte begleiten mich, Tag aus und Tag ein, das ganze Leben. Und zuletzt komme ich nach Hause zu dir, in dein Geheimnis für immer.